Es ist so einsam. Weißt du, was eigenartig ist? Wenn ich mit meiner Gang um den Block ziehe, wenn alle brüllen und kreischen und so, dann fühle ich mich echt einsam. Ja, und wenn um mich rum alles kreischt und brüllt, dann denke ich, ich wäre ganz allein da. Es wird immer einsamer, je mehr Leute da sind. Gelegentlich träume ich. Ja, was denn? Ach, nichts. Ich träume nur gelegentlich, das ist alles. Das ist für alle. Alle, die wenig hatten. Alle, die schwer hatten. Gebe meine Kinder Wissen, Werte und Kultur. Wurde in Chaos geboren, kaputte Familienstruktur. Mama hatte 5 Kinder, verschiedene Väter. Die ersten waren weg, mein Dad kam als letzter. Erste 2 Jahre in Spanien, zieht er nach Deutschland, später dann zurück mit 4 nach Spanien zu meinen Großeltern. Mama und Papa ziehten nach Angola, meine Geschwister ebenso, ich blieb mit Oma und Opa. Was 1 Jahr sein sollte, wurde auf einmal 3 Jahre. Waffe wert, konnte gar nichts damit anfangen. Mein Opa meinte mal, deine Mama liebt dich nicht. Das ist der wahre Grund, warum du bei uns bist. Nach 4 Schlägen von ihm holte meine Mom mich ab. Mit meinen Geschwistern, Angola hatte nicht geklappt. Für mich war wie das erste Mal, dass ich sie kennenlernte. Zogen zusammen, für mich war das alles neue Erde. Endlich weg von Hitler und Franco-Regime. Liebe meine Großeltern, doch es ist wie es ist. Lieber arm mit meiner Mutter als wohlhabend mit Faschos, dachte ich, doch über was noch kam, hatte ich gar keine Ahnung. Mein Vater blieb in Afrika und trennte sich. Mama gab ihr Bestes, doch es reichte nicht. Nachts in Bars arbeiten und morgens putzen, zu Hause traumatisierte Kinder, die nach Liebe suchen. Sexueller Missbrauch bis zu Gewalt im Haus. Hatten alle Probleme, sucht ihr gern eins aus. Mein Vater hatte einen Unfall, fuhr über eine Mine. War so schlimm, dass er fast sein Bein verliert. Auf einmal war er wieder da, doch ich merkte, dass ein Teil von ihm im Unfall starb. Geld war knapp, keine Jordan-Schuhe, alles war Katastrophe, doch meine Mom bewahrt die Ruhe. Draußen Rassismus, scheißt er auf die Schule. Zu Hause hab ich sowieso keine Ruhe. Hab geschwänzt, lief ganzen Tag durch Madrid City. Klaute mit 9 Jahren, fing an mit Graffiti. Zu Hause war Stress, Krieg zwischen Vater und Bruder. Hatten die A-Boys live, Stiefsohn, Stiefpapa-Nummer. Wuchs eine Nacht auf zu schreien und Glasscherben. Vater versucht, mein Bruder aus dem Balkon zu werfen. Meine Mom hatte genug, schmeißte mein Vater raus. Dauerte nicht lange, bald hieß es, wir wandern aus. Mit 11 Jahren in Hamburg, komplette graue Welt. Nach Deutschland wollte ich nie, Kultur war mir fremd. Nicht nur kaltes Wetter, sondern kalte Menschen. Depressiv, schon als kleiner Junge weiter Schule schwänzt. Guckte in den Sternen, wünschte mir ein besseres Leben. Fragte mich, ob ich wirklich verdiene, so zu leben. Fing an, mich herumzutreiben mit Diebe und Drogendealer, die auch genauso aus kaputte Verhältnis kamen, Digga. Schlägereien, Überfälle, nahm Jugendknast in Kauf. Ließ meine Wut und Frust an die Gesellschaft aus. Ohne Liebe, ohne Aussicht. Fragen uns selber, warum es uns überhaupt gibt. 14, 15, alles safe, Digga, alles safe. Was wäre ich ohne dich bei mir? Was wäre ich ohne dich? Was wäre ich ohne dich bei mir? Was wäre ich ohne dich? Manchmal reflektiert man. Denke an die schweren Zeiten. Es war nicht leicht, doch du hast dein Bestes gegeben. Man kann viele Fehler erkennen, doch wer bin ich, um zu teilen? Das ist mein Leben, bin auf dem Weg, den Abend zu heilen. La la di di da, la la di di da da. La la di di da da.
Thank you.